Winterdüfte-Trends 2022. 11 Parfüms die kalte Jahreszeit. Die Tage werden kürzer, die Nächte immer länger, da braucht es auch eine kleine Veränderung des eigenen Duftes. Im Sommer haben wir Kompositionen aus Frisien, Rosen und Orangenblüten getragen. Doch jetzt darf es etwas schwerer werden. Statt leichter Blütenblätter werden nun Holzarten und orientalische Gewürznoten miteinander vermischt. Wodurch Parfüms gleich eine Art Wärme versprühen. Wir zeigen Ihnen 11 Winterdüfte, die wir in diesem Jahr lieben. Der pudrige und süßliche Duft von Guerlain's Insolence entsteht durch eine Mischung aus Veilchen, Iris und Orangenblüten, die dem Blumenduo den letzten Esprit geben. Dadurch entsteht ein Duft, der lustvoll, verführerisch, luxuriös und liebevoll zugleich ist. Mit der Jasminblüte als Kopfnote und dem Duft der Rosen im Herzen wird der Duftidylle von Lancôme durch reine Cypre als Basis abgerundet. Gleich 4 verschiedene Rosenarten aus 2 Regionen bilden die Hauptkomponente des Parfüms, wodurch es seine blumige Note verliehen bekommt. Durch die Kombination der Cypre mit ein wenig Moschus entsteht letztendlich der liebliche, sinnliche Duft von Idylle. Nicht nur der Flakon von Opium aus dem Hause Yves Saint Laurent bringt einen in winterliche Stimmung dank seiner warmen Farben. Auch der Inhalt verspricht eine herzliche, orientalische und würzige Note. Möglich ist das durch Vanille, Myrrhe, Moschus und Amber in der Basisnote, Sandelholz, Patchouli, Zimt und Pfirsich im Herzen und Koriander, Pfeffer, Pflaume und Mandarine in der Kopfnote. Bei Sie in Tints von Giorgio Armani erwartet Sie ein holziges Parfüm, da Holz neben Patchouli eine der Basisnoten ist. Ergänzt werden die beiden durch den Duft von Rosen und Neroli in der Herznote und Johannisbeeren, Mandarinen und Bergamotten als Kopfnote. Somit wird der holzige Grundduft durch eine florale Nuance ergänzt, ein perfekter Duft für zeitlose Weiblichkeit, die für Sinnlichkeit, Eleganz und Stärke steht. Moschusduft macht jedes Parfüm etwas schwerer und lieblicher. So auch bei Vorher Muskneue von Narciso Rodriguez. Als Basisnote finden wir hier Wildleder, das mit intensivem Heliotrop in der Herznote und fruchtiger Pflaume im Kopf abgerundet wird, wodurch ein blumig-orientalischer Duft entsteht, dem kaum jemand widerstehen kann. Jean-Paul Gaultier hat mit Le Male einen absoluten Klassiker erschaffen. Die Mischung aus Kardamom, Lavendel, Iris und zuletzt der Vanille sorgt dafür, dass ein orientalischer Duft entsteht, der einen holzigen Unterton hat. Die intensiven Aromen verkörpern Leidenschaft und Stärke mit einem Hauch von Zärtlichkeit. Kaum ein Duft riecht so sehr nach Winter wie Boss Bottled von Hugo Boss. Das liegt vor allem an dem Weihrauch in der Kopfnote, der durch die fruchtige Mandarine bereichert wird. In der Herznote finden wir Feigen. Die Basis besteht aus Zedernholz und Leder, wodurch ein grundsätzlich holziger Duft entsteht. Ein sehr intensives Parfüm, das einen träumen lässt. Aromatisch würzig wird es mit Stronger Video von Armani, denn hier werden durchdringende Duftnoten verwendet. In der Basis sind Zeder und Vanille ansässig, das Herz trägt sanften Salbei in sich und die Kopfnote besteht aus Pfeffer, Kardamom und zarten Veilchen. Ein charmanter Duft, der die aufregende Stadt New York widerspiegeln soll. Ein Duft für jedermann und jeder Frau ist Signatures of the Sun Oud von Acqua di Parma. Gespart an Duftkomponenten wurde hier keineswegs, die Basisnote verwendet Moschus, Lederakkord, Patchouliöl, Sandelholz und Zedernholz, in der Herznote sind Agarholzöl, haitisches Amyrisöl und russischer Koriander enthalten, während die Kopfnote aus Bergamotte und Orange besteht. Alles zusammen ergibt einen orientalischen Duft, der jedem Geschlecht gut steht. Warme Sandelholznoten bilden die Basis von This Is Us, einem Unisex-Duft von Sadig und Voltaire. Bereichert wird er durch samtiges Cashmere in der Herznote. Als Kopfnote wurde süßliche Vanille verwendet, die in Kombination mit den anderen Duftkomponenten ein holziges Parfüm kreiert.
von jedem Geschlecht gern getragen, ist es der perfekte Duft für kalte Wintertage.